Willkommen zum Daily Potenzial Input in der Potenzialwerkstatt. Ich bin Andreas Nemeth, Autor, Coach und Potenzialentwickler. Ich begleite Menschen und Unternehmen dabei, ihren Fokus bewusst auszurichten, Klarheit zu gewinnen und ihr Potenzial zu entfalten. In diesem Podcast bekommst du täglich einen kurzen Impuls für mehr Fokus, Achtsamkeit und bewusste Selbstführung. Schön, dass du heute dabei bist. In einer Sporthalle hört man manchmal zuerst nicht den Trainer, sondern einen Turnschuh. Dieses helle Quietschen auf dem Boden, als würde der Schuh sagen, Achtung, hier versucht jemand sehr entschlossen, nicht umzufallen. Und genau das ist ein schönes Bild für Achtsamkeit im Alltag. Unser Körper meldet oft früher als unser Denken, was gerade los ist. Nur hören wir innerlich manchmal später hin, als der Turnschuh quietscht. Achtsamkeit heißt, die Signale des Körpers nicht als Störung zu behandeln. Enge im Bauch, hochgezogene Schultern, ein schneller Atem, ein Kiefer, der arbeitet, obwohl es nichts zu kauen gibt. Das sind keine Schwächen, das sind Hinweise. Kommunikativ wird es spannend, weil unser Körper immer mitspricht, auch wenn wir sehr vernünftige Worte wählen. Ein Satz wie alles gut kann mit zusammengepresstem Mund ungefähr so beruhigend wirken wie ein Warnschild mit Schleife. Die Potenzialperspektive hierzu lautet, wer die eigenen Körpersignale früher bemerkt, kann früher führen. Sich selbst und dadurch auch Situationen. Es geht nicht darum, jedes Gefühl zu analysieren, es geht darum, kurz Kontakt aufzunehmen. Was zeigt sich gerade, was brauche ich, um klarer zu handeln? Hier ein Beispiel aus dem Sport. Eine Jugendtrainerin merkt beim Aufwärmen, dass eine Spielerin ungewöhnlich hart in jede Bewegung geht. Nicht engagiert, sondern angespannt. Statt sofort Leistung einzufordern, fragt sie ruhig, was ist heute in deinem Körper lauter als sonst? Erst kommt ein Schulterzucken und dann sagt die Spielerin, ich will heute unbedingt zeigen, dass ich gut genug bin. Und dieser Satz verändert das Training. Die Trainerin kann sagen, dann lass uns nicht beweisen trainieren, sondern wahrnehmen. Eine saubere Bewegung nach der anderen. Plötzlich geht es nicht nur um Technik, sondern um Selbstvertrauen. Und so funktioniert Achtsamkeit auch im Arbeitsalltag. Vor einer Präsentation, in einem schwierigen Gespräch, beim Entscheiden. Der Körper liefert Hinweise, bevor wir kluge Sätze sortieren. Wenn wir sie ignorieren, wird Anspannung oft Sprache. Und dann klingen wir härter, hastiger oder kleiner, als wir in Wirklichkeit sein möchten. Eine gute Idee ist deshalb der Körperkompass. Nicht dramatisch, nur kurz. Schultern, Atem, Bauch, Kiefer, Hände. Was meldet sich? Und was wäre ein nächster klarer Schritt? Vielleicht langsamer sprechen, vielleicht eine Frage stellen, vielleicht kurz Wasser trinken, vielleicht sagen, ich brauche einen Moment, um das sauber zu beantworten. Das ist keine Schwäche, das ist Präsenz. Und Präsenz ist eine Form von Stärke, die nicht laut werden muss. Hier eine kleine Potenzialübung für dich. Teste heute den Körperkompass. Vor einer wichtigen Situation scannst du 5 Punkte. Schultern, Atem, Bauch, Kiefer, Hände. Und dann wählst du einen kleinen Schritt, der dich wieder klarer macht, falls das überhaupt nötig ist. Achtsamkeit beginnt manchmal nicht mit einem Gedanken, sondern mit einem Signal. Der Körper klopft leise an und wir dürfen lernen, früher aufzumachen. Mit der Potenzialfrage des Tages wird dir das sicherlich wunderbar gelingen. Welches Körpersignal möchtest du heute nicht übergehen, sondern ernst nehmen? In diesem Sinne, bleib achtsam, bleib bei dir und bleib in deinem Potenzial. Dein Andreas Nemeth. Und wenn du spürst, dass du tiefer einsteigen möchtest in deine eigene Klarheit, in deine Selbstführung oder in das Lösen innerer Blockaden, dann begleite ich dich gerne in meinem 1:1 Potenzialcoaching und mit meinem Online-Coaching Sento Fühle, Führe, Werde klar. Alle Informationen findest du auf meiner Website nemeth-training.de.